Als Bart draußen ein Schießspiel spielte, hörte er plötzlich die Hilferufe einer Frau. Oh, großer Gott, sie ist lebendig begraben. Bart wollte nach Hause gehen, um seine Eltern um Hilfe zu bitten. Er erzählte Homer und Marge von der Situation, doch Marge glaubte ihm nicht und meinte sogar, er solle sich an die Polizei wenden. Aber sie schreit, sie braucht Hilfe. Marge schenkte Bart weiterhin keine Beachtung und begann stattdessen über die neuesten Kuriositäten in Springfield zu sprechen. Hört auf zu quatschen, der Frau geht bald die Luft aus. Auch Homer kümmerte sich nicht um Bart und setzte das Gespräch von vorhin fort. Bart sah sich gezwungen, Milhouse anzurufen, um Hilfe zu bekommen. Doch Milhouse war bei seiner Großmutter und musste dort 3 Tage bleiben. Außerdem glaubte er Bart nicht. Es ist kein Spiel. Oh, ich habe alle meine Highscores verloren. Bart war überzeugt, dass die Frau aus Springfield stammte. Deshalb suchte er von Haus zu Haus nach vermissten Personen, fand aber zunächst keine Hinweise, bis er schließlich an Milhouses Tür klopfte. Oh, hi, Mrs. Van Houten. Hat sich erledigt, Sie sind über der Erde. Ist irgendwas passiert, Bart? Da ist eine schreiende Frau im Wald vergraben, aber keiner glaubt mir. Luann zeigte großes Interesse an der Frau, die geschrien hatte. Sie lud Bart sogar ein, zu ihr nach Hause zu kommen und Milch zu trinken. Unwissentlich war die Milch jedoch mit einem Schlafmittel versetzt. Bart trank sie und wollte gerade gehen, da goss Luann ihm schon eine weitere Tasse ein. Milhouse kommt bald nach Hause. Er ist bei seiner Hula-Hoop-Stunde. Bart bemerkte, dass Luann log, doch durch die Benommenheit war er ihr ausgeliefert. Dennoch bemühte er sich, so wach wie möglich zu bleiben. Schließlich sprang Bart sofort aus dem Fenster und eilte zu der Frau. Dort hörte er sie leise singen. Bart prägte sich die Melodie ein und sang sie später zu Hause nach. Rindvieh futtert selber Rind, Double Beef Burger liebt jedes Kind. Du hast unseren alten Burger-Werbesong gesungen. Homer fragte ihn, woher er das gelernt habe, und Bart erzählte von der singenden Frau. Das ist gar keine schreiende Frau. Das ist ein schreiender Kirk. Wurde Zeit, dass du den Gedanken zu Ende bringst. Kirk bedankte sich bei Bart für seine lebensrettende Hilfe und der Täter wurde ebenfalls zum Tatort gebracht.